Herzlichen Glückwunsch, Nuri. Willkommen, dass du bei uns bist. Ich hoffe, du schießt Tore gegen Dortmund und dass du hier eine schöne Zeit in Bremen hast. Ja, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, alles Gute, viel Erfolg bei Werder für die Zukunft und dass wir ein paar Titel holen. Moin Nuri, willkommen in Bremen, alles Gute zum Geburtstag und schieß uns nach Europa. Ja, guten Morgen, hi Nuri, schön, dass du bei uns bist und ja, wir gratulieren dir recht herzlich zum Geburtstag. Hi Nuri, herzlich willkommen in Bremen, alles Gute zum Geburtstag und viel Glück im Konferenzgang, Mittelfeld, ich hoffe, du schaffst es und dann auch eine erfolgreiche Saison. Hallo Nuri Schein, ich gratuliere dir ganz herzlich zum Geburtstag und ich wünsche, dass du eine super Zeit bei Werder hast und dass du Werder auch unterstützen kannst. Alles Gute. Happy Birthday Nuri Schein, we love you in America, hope to see you play this weekend, love ya.